Willkommen zurück zu Dying Light mit der bekannten Truppe. Anulu, Hallo. Trollking Hallo. Und der Spank. Juhu. Und natürlich meine Wenigkeit, Taverno. Salü! Cool, sind wir wieder da. Jetzt müssen wir glaub mit dem Grüsel reden, oder? Ah, der Grüssel, ja, wo ist denn der Grüssel? Er hat gesagt, oben vom Laden. Ich dachte, du schon in einem Laden Fish Market. Ich glaube, das könnte da sein. Da. Tada. Die Tür geht Nein, nicht. da haben wir nichts, gell? Da haben wir nichts zum Drücken. Das ist nicht. Ich noch weiter runter. Mal weiter. Das ist noch aber weniger. Hä? Aber es heisst doch. Das Kampftagebuch. Ah, ja, da. Komm, Es ist immer andere Spieler warten, dass sie voll fahren können. Was? Dunkel. Aber es zeigt, es ist weiter unten. Ja. Zeigt es an, dass du auf dieser Terrasse wärst. Wenn Ah, hier, schau jetzt. Da. Hier. Hinger unten. Hinger unten ist ein Türchen. Ah, da. Bist du nicht oben? Ja, von ihm aus gesehen vielleicht schon. Trolley drücken. Hey, Rais schickt mich, um was für ihn abzuholen. Hier wirst du's nicht finden. Das ist schon wieder gleich. In diesem Haus. Auch nicht in der Nähe des Hauses. Ah, nö. Gersel, an den musst du Was? dich wenden. Schon wieder genau das gleich. Fischer. Der hat ja schon vorher geredet. Aber wieso ist denn Ja, da? aber vorher nicht? sind wir im anderen Haus gewesen. Rolli, da kannst du nicht, bei dieser Tür. Welcher? Nein, da ist Nein, nicht. da ist nichts. Nein. Wir müssen. Aber Wir da müssen. zeigt Wir sie am müssen. Punkt. Mal, Wir schau. müssen. Hey, ist da jemand drin? Das lockt die Monster an. Ich habe sie beseitigt, aber verstärkt besser das Tor, ehe noch mehr auftauchen. Sie haben sie alle beseitigt? Allesamt? Rais schickt mich. Sind Sie Görsel? Ah, Sie arbeiten für Rais. Das wäre ja auch zu schön, um wahr zu sein. Das reicht jetzt aber. Uns bleibt sonst nichts. Firkin, tu was. Ayla, bitte, lass mich mit dem Mann reden. Du kannst uns nicht so behandeln. Firkin wird dir die Fresse polieren. Firkin, hau ihm eins aufs Maul. Ayla, ich will keinen Ärger. Aber wir haben diesen Monat schon bezahlt. Ihr nehmt uns ja völlig aus. Das ist sowas von nicht mein Problem. Rais will sein Geld. Also zahlen Sie jetzt, oder ich sehe schwarz für Sie. Und Ihre Frau. Du machst uns keine Angst. Tritt ihm in den Arsch, Firkin. Halt den Mund, Ayla. Okay, hier, das ist alles. Ein echter Kerl hätte ihn fertig gemacht. Ich gehe dann mal. Sie haben anscheinend größere Probleme als das Geld. Der hat ja schon vor der Tür gestanden. Ja, definitiv. Hä? Ah, voilà. Gut, Problem gelöst. Okay, Karim, ich hab Görsels Kohle. Ich hasse mich dafür, aber ich hab die Kohle. Das legt sich irgendwann. Wir haben ein anderes Problem. Jetzt musst du nur noch zur Fährstation beim alten Pier. Für Nacht. Es gibt eine Fähre? Die gab es, bis die Marine den Kahn Was haben wir denn für Zeit? hat. Dutzende Leute sind da gestrandet. Ja, zwanzig vor acht. Ich glaube, da hat Die es niemals ein gab. Bett. Sind denn noch Boote dort? Schau. Haben wir nicht. Haben wir da nicht. Ah ja, schau da. Verlassen wird, wird sofort torpediert. Cool. Kann man so eine Runde schlafen? Ja, aber das ist einfach bis zum Einbruch der Dunkelheit. Warte. Ein Paddel habe ich noch nie gesehen. Sag's mir irgend. Was für ein Tipp. Ja, das wollen wir jetzt machen. Ja, kannst ja, kann ja Kannst zweimal zweimal schlafen bis zum Einbruch der Dunkelheit und dann gerade nochmal schlafen bis zum nächsten Morgen und dann Also, aussäckeln. Okay. Doch das. Löffi. Ja, jetzt nicht mehr. Einbruch der Dunkelheit. Mal schauen, was passiert. Das ist ja von Nacht. Das hast du, glaube ich, noch einmal können. Ja, ich sag schon gut. Ja, genau. Ja. Da! Mimi. Cheater. Abuse. So. Das ist Also. später. Ab zum Pharma, oder? Ja. Ja. Ab zum nächsten Punkt. Da geht's nicht durch ein Flachdach. Weißt du? Ah, holt man da raus. Ah, Ah, bei dem schon Thema. wieder ein Päckchen. In der Nähe. Eigentlich schon, oder? Ja, es zeigt doch, egal wie weit weg du bist, es zeigt dir einfach an in die Richtung. Also ich gehe weiter. Ich hüpf. Also im Ja, Wasser warum? kann man kumpen. Hä? Also unter Wasser sieht es auch gar nicht so leid aus. Hä? Was ist da noch ein Paket? Schau, Einfach da können wir blinkt Da hier ist ein Päckchen, das ist der hier. Oder wer ist das? Ich bin am Verstecken. Ah, das ist Kollegenhelfer. Ja. Ja, da hat es noch ein Bier-Paket. Ich dachte, wir wären erledigt. Danke. Nice, noch ein bisschen Geld gegeben. Jo, weiter geht's. Weiter geht's. Genau, du sagst es. Geht es noch weiter? Hey, Hä? Hier. Wir sind da. Eben sie auch umstehen die ganze Zeit gegen. Willst du handeln? Handeln! Oh, handeln. Entwurf Giftstachel. Das klingt doch auch interessant. Hm, nichts Schwieriges. Oh, schön, da ist wieder ein bisschen Batzeli zusammen. Ja, es gibt schon. Ja, wenn du es nämlich ein bisschen auflesest, nachher das kommt schon ein bisschen etwas zusammen. Da, Aber gut, mit da zu nicht wenig. dumm. Ich würde den gerne ins Wasser schöpfen. Ja, schade. Das wäre noch lustig gewesen. Ja, Jetzt das wo Bett. drücken? Jo, gehen wir mal weiter. Dann noch schauen, ich glaube. Hinten hat es eventuell noch einen Ich Mod, bin aber hier, ich um habe was ihn glaube für ich schon Rais aufgelesen. abzuholen. Schon wieder? Wir haben euch Blutsauger doch erst bezahlt. Ich bin nur der Bote. Ich mach bloß meinen Job, wie alle anderen auch. Ja, wir auch. Reis sagt, er schützt uns, wenn wir zahlen, aber er nimmt bloß unser Geld. Von wegen Schutz, nur Drohungen. Ist das bei dir anders? Also, ich will das Ganze hier schnell hinter mich bringen. Was muss ich tun? Muss ich echt darauf hinweisen, wie leicht es wäre, die Bude hier abzufackeln? Himmel, Herrgott, ihr seid verdammte Monster. Da ist mein ganzes Geld drin. Nimm's und verschwinde. Ehrlich gesagt, ich will das hier gar nicht. Ich würde euch Leuten lieber helfen. Und trotzdem machst du's, oder nicht? F nehmen. Okay. Okay, Karim, ich habe das Geld von der Fährstation. Und ich komme ziemlich sicher in die Hölle. Willkommen im Club. Jetzt hol dir Wow. deine Belohnung ab. Gut gemacht. Schön. Guti, guti. Also, in dem Fall müssen wir jetzt wieder zurück. Karim. Ja. Hier ist auch noch ein Ausrufezeichen. Ja, das ist, Ausrufezeichen. glaube ich, eine Nebenquest, ja. Ah, ja. Ja, da. Man kann die zwar amig annehmen und eben später verfolgen, spielt keine Rolle. Du musst nicht mal extra an, wenn du willst machen. Ah, dann gehen wir wieder retour. Also, machen wir. Meine ist zu dumm gewesen, um über das Tor reinklettern. Ah, das ist auch noch eigen. Oh, Scheiße! Richtiges Parkour-Spiel, hä? Ja, das ist richtig, ja. Crane, hörst du mich? Was ist? Scheiße. Im 18. Stock hat sich jemand verwandelt. Wir versuchen die Kontrolle zu wahren, aber... Um es ganz klar zu sagen, Crane, wir brauchen Antizin und zwar sofort. Hey, haben die Rais Safe Zone hat mir da oben zwei nicht Kisten geholt? versprochen, Bracken. Zwei. Ich mach so schnell ich kann, ehrlich. Na, scheint nicht so aus. Wir müssen schon Da gehen. wäre noch eine. Wollen wir die auch noch nehmen, Horti? Ja. Dann nehmen wir doch die Safe Zone. Es ist immer gäbig, Safe Zones zu haben. Das ist so, ja. Ah, die ist, glaube ich, noch blöd zu meinen, wenn es mich nicht täuscht. Was? Ah, Da hat nein. gerade ein paar hier rum da bei denen. Ja, da innen, ja. Warte doch, Molotov kannst du. Ah, okay. kommt das Gemetzel. Nice. Haben die schon? Nein, oder? Jetzt haben wir sie. Nice. Gut. Also, gerade weiter, hä? Jupp. Da ist wirklich nichts. Wie komme ich da wieder raus? Ah, da. Durchs Dach. Ah, gehen wir gleich weiter, hä? Jupp. Gerade durchziehen. Da sind dann wieder ein paar Zombies. Das heisst, wir müssen wieder über den Berg rein. Oder Ah, ich frage mich eben auch grad. Müssen wir wieder auf... Entweder über den Berg leben oder durch den Tunnel. Eins von beiden. Ich gehe durch den Tunnel. Ja, lass mich in Ruhe. Komm weg. Du kannst nicht durch den Tunnel, Jungs. Nicht. Hat's eine Mauer dort? Okay. Ja, aber wir können ja durch die Tür wieder, oder? Crane, wie weit bist du? Ich weiß nicht, so ungefähr auf halbem Weg. Gut. Wo ist Du die musst Tür? einen kleinen Umweg für mich machen. Gar nicht da. Wieso? Eine Wohin? unserer Patrouille ist in der Nähe des Markts verschwunden. Warum ist das mein Problem? Du musst nicht das Tunnel. Versuche sie Hä? zu finden. Das ist nicht das Tunnel, das durchgegangen hat. Wir sind auch gleich oben durch. Und dann mal der Hocker da drauf. Hey. Quatsch mit Soße. Doch, mit dem richtigen Jump schon. Also da hat der Weg von unten nach oben. Glaube ich, oder nicht? Halt der scheiß Umweg. Ich da. Ah, jetzt habe ich es auch geschafft. Doch ein bisschen schräg. Ich bin mir nicht sicher, ob das der richtige Weg ist, ja? Da haben wir den Bank. Jetzt sehen wir den, ja. Oh nein, das sind wieder die grusigen Saucheiben. Und Speuzen. Hm, das sind wir schon mal gesehen, ja. Das muss so schön Ah, Hey, hey, hey! Das Zeug explodiert da anders. Hey, jetzt zieh einfach weiter, hä? Ja. Hey, ich bin da voll im Fight an, wow. Na, hör auf, Geht's? kein Medi, ich habe nur noch ein Medikit. Keine Power. Aua! Bei uns hat auch noch ein Schreihaus hängen noch. Finden Sie die vermisste Patrouille? Machen wir das da, oder was? Ist das da? Keine Ahnung. Ich da noch. Ich muss eine Pause haben, um mich heilen. Ah, schauen wir heute hier. Ich finde einfach zu wenig Mull, Mann. Ja. Um die scheiß Verband herstellen. Ah, da wo der Kreis ist, ist das. hä? Ich habe diese Patrouille gefunden. Etwas hat sie in Stücke gerissen. Durchsuche die Leichen. Die Entwürfe sind in einem kleinen Umschlag. Jetzt gerade ein Mach sie bloß Sicherheitszone. nicht kaputt. Jetzt habe ich Hast du gedrückt, den ja. Umschlag? Noch nicht, einen Moment. Heilige Scheiße! Wow. Was, wie? Was Ich ist hab, los? ich hab den Umschlag, glaub. Jetzt passiert- Ich hab ihn. Gut. Bring das gute Stück sofort zu mir. Ah, oben drauf schießt schießt einer, einer, oben drauf. Speise kann scheinen, wenn wir die dann auf die Schnur hauen. Da bin ich nicht drauf. Hey du! Komm mal her! Hier auf der Antenne! Kannst du mich sehen? Hier oben! Ich brauche deine Hilfe! Da, ich habe ihn. Sturmgewehr. Bist du jetzt zu weit raufgekommen? Vom Stein hin. Welcher hat jetzt da geredet? Juhu, Sturmgewehr! Das ist noch Safe Zone. Jetzt ein Sturmgewehr. Hat's nur eins gehabt? Nein, nein, es sollte eigentlich nicht. Eben, gell? Findest du das? Aber wo ist das gewesen? Hm, Da, da oben bei krass. dieser Leiche. Hat's nur eins gehabt? Schade. Hat der Aber da? ja, einen neuen Punkt zum Verteilen habe ich im Moment. Ja, ich auch noch. Ah, ich auch noch einen. Ist jetzt das sicher da oder müssen wir noch etwas machen? Nein, ist glaube ich safe, oder? Ellbogenstoß, Flucht. Dropkick, Bombe, das klingt gut. Das klingt gut, das ist genau mein Ding. Ich glaube nicht safe, weil bei mir steht nicht, dass ich jetzt die Sicherheitszone verlasse. Dann kannst du die Waffe in die Hand nehmen. Bist in keiner Sicherheitszone. Ja, ich Aber ich kann die Waffe nicht in der Hand nehmen. Ja, komm da runter. Ja, das ist ein gesicherter Bereich da. Ah ja, mal, ja. Stoppen, was nicht geht. Ja. Ja. Also, dann gehen wir gerade Super, zum... nice. Ah, zum Kresli. Machen. Hat da einer noch einen Schlüssel oder etwas gefunden? Da, um den Wagen aufzutun? Ich bin da schon weg. Nein. Wow, mal, da kommt noch ein Stresskopf. Jungs, wir sind da schon weg. Okay, mir scheint, Ja. Rais ist ja nicht gerade der Bisschen Publikumsliebling. weiter, ja. Nein, aber er ist gefürchtet. Wie das Sprichwort sagt. Besser gefürchtet als geliebt zu werden, wenn du nicht beides haben kannst. Ah, Machiavelli. Genau, das war ein kluger Kerl. Ja. Gefangene retten. Nein! Du dummer Keib, du! Geht er einfach runter. Oh, der könnte noch schwierig werden. Höpf. Nein, ist gegangen. Das ist schon wieder ein Safe Zone. Da hinten hat es sonst noch laut. Bull! Tief auf dem Dach dort, oder was ist da? Da über. Was sind jetzt hier eigentlich? Oh shit! Wow! Ich war da in einem Haus drin gewesen. Oh, ich habe fast angehört. Wenn wir dann schnell aus die Safe Zone holen da. Bist du die? Am Dach oben. Ja, wieso nicht? Ja, ist so, wenn es gerade auf dem Weg liegt, oder? Hier weiter. Wie sind wir dort? Oh oh, da ist ja alles voll Zombies da oben. Ich bin hinter dir. Okay. Bist du da ganz raufgekommen, oder? Ja. Ja. Kopfdeckel, ey, wie schafft man das? Scheiße, Mann. Wow, Mist, das Ding ist fast abgeschossen. Oh, ei, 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 ei. Ciao. So, Rauf, wieso komme ich sieht da grad nicht gut rauf? aus, oder? Ah, das shit, der war wieder ein Kampf gewesen. Mann, der oben kommt einfach auf den scheiß Dach rauf. Ja, jetzt auch so eine Tarnung. Ey, das ist noch krass. Geht. Super, oder? Mhm. Stromkasten. Aber wieso kann ich da nicht rein? Ah, da, Stromkasten. Die andere Seite. Nagelbrett. Nice, schön. Gut. Ah, da Ganz ein ist... gescheit Stachen hier durch, hä? Ja, ich glaube. Oder da... Ja, nein, richtig Ziel natürlich. hä? Schade, es da keine Töffel oder Helikopter oder zumindest Velos. Ja, da wär's doch kein Parkour-Spiel mehr. Ja gut, das stimmt Ja. auch wieder, ja. Falsche Seite. Ja, wieder das gleiche wie letztes Mal, hm? Hm. Juhu! Bleib ich da sein? Und dann. Ja, weiter, Jungs. So geil, wie dumm die Zombies sind. Entschuldigung. Gesehen. Gut, ich komme. Fertig gespielt. Da ist er. Nicht. Ah. Da ist der Karim. Ah, ja, klar. Hier, die Entwürfe. Wunderbar. Du bist viel verlässlicher als diese Säufer. Rais wartet auf dich. Vielleicht können wir ja mal wieder zusammenarbeiten. Das will ich nicht hoffen. Mr. Bryce. Rice Krispies. Nehmen Sie die ganze Hand, verstanden? Ich gebe dir ein Dach, Brot, Fragen, Welchem Film ist denn da entsprungen? Hey? Und du bist Gut gefragt. Ich habe jetzt viel Mad Max geschaut. Ich sollte euch alle in die Arena schicken. Ja, da ist ein Case-Fan oder so. Ah, der Lakai des Turms. Hast du was für mich, Freund? Ja, hab ich. Der Lakai des Und jetzt Todes. gib mir, was du mir versprochen hast. Des Turms. Zwei Kisten Antizin. Okay. Werd ich nicht. Deine Treue zum Turm ist nur blinder Gehorsam, Crane. Feige Unterwerfung vor falschen Hierarchien. Du befolgst ihre Regeln so gedankenlos wie meine, wie ein braves, kleines Hündchen. Aber wir hatten einen Deal. Deine Leute brauchen Antizin. Dringender als je zuvor, schätze ich. Aber ein Mann, der den Regeln eines anderen folgt, ist kein Mann. Hier. So viel kannst du haben. Du hast mir zwei Kisten versprochen. Das sind nur 5 Ampullen. Willst du mehr, kann ich dir was anbieten. Die Sportlerin, der Skorpion, Jade Aldemir. Sie ist eine von euch. Bring sie mir. Ich habe eine Arena, wo Leute zu meiner Unterhaltung kämpfen. Ich will, dass der Skorpion für uns kämpft. Mich würde brennend interessieren, wie lange jemand ihres Kalibers durchhält. Was? Nein, vergiss es. Das mache ich nicht. Ich höre Unsicherheit in deiner Stimme, Crane. Du hast noch nicht entschieden, das weiß ich. Willst du ein Hündchen sein und die Turmbewohner retten? Oder ein Mann und die Jungfrau retten? Geh, denk darüber nach. Ein sehr sympathischer Mensch. Sehr, sehr. Ja, und ich glaube, mit seiner Sympathität verabschieden wir uns, glaube ich mal, oder? Ach Mist. Folgenpäusli. Überschnurrt. Überschnurrt. Definitiv. Also, Ja. dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hey, wenn es euch gefallen hat, lasst doch bei uns drei, die am Aufnehmen sind, den Anulu und den Trollking, ein Abo oder gar ein Daumen hoch da. Das würde uns sehr freuen. Also bis zum nächsten Mal. Und dann, wer noch sagt, ciao. Viel Spaß. Nulu sagt auch ciao. Tschüss zusammen. Mach jetzt gut.